Ja, pass auf, die Wände. Die Wände machen ma aus Holz, oder? Wart einmal. Wie bauen ma das? Da kannt ma eigentlich, wart einmal. Ja, wer ist da? Ein Hausierer. Möchtst du einer, ha? Levi, du hast doch so gewollt. Abhauen. Immer das Gesindel vor der Tür. Haben ma Holztreppen? Haben ma net, gell? Scheiße. Pass auf. Da draußen kommen Holztreppen her. Sag ich mal, oder? Frau Holztreppen, wo ist die? Da ist das Luder. Dann nehmen ma mal 40 erst einmal. Hey, ich hör ihn schon. Donnergrippe. Warte, das machen ma so. Jetzt mal bis daher. Ja, da nicht. Und dann bauen ma da. Das wird ein Zimmer, gell? Und zwar für meinen Teleporter. Pass auf. Das weg. Da kommt nämlich Holz her. Woodwall. Doktor Woodwall. Ein anerkannter Doktor. So, seht das? Und dann kannt ma eigentlich, pass auf. 7, 8, 9. Bei 9 setzen ma dann an Balken. Ich mein, es ist zwar grad eine Mine, gell, aber die muss ein bissel abwechslungsreich sein. Nicht, dass wenn du reingehst, dass du gleich mal speibst. Wie mach ich das? Auf den Trammer. Oh, seht das? Und dann haben ma da mal eine Lampe her. Dann wird das fast auch noch Holz werden, ha? Sag ich mal. Pass auf. Oh, seht das? Und da werd ich mal sagen, pass auf, Lampen. Nicht, dass da was spawnt. Lampe. Passt, oder? Erst einmal. Von draußen schaut es so aus. Mach mal zu. Ja, da müsst ich fast noch das wegreißen, oder? Man, schaut ein bissel besser aus. Jetzt machen ma mal. Was mach ich jetzt? Erstmal die Seiten. Eins nach dem anderen, gell? Nicht alles auf einmal. Und in der Mine werden ma grad mit Holz bauen. Weil ich mein, Holz geht uns nicht aus. Ja, eh schon wieder. Pass auf, Holzmasch. 8. Ich weiß ja nicht, ha? Jetzt, wenn ich's aber Pass auf. 8 bis daher. Jetzt, wenn ich's aber eins länger mach, ha? Was sagst du denn dann? Und den Balken jetzt einen Block später setz, dann hätt ich zumindest in der Mitte. Dann hätt ich in der Mitte. Die mein ich aber besser. Pass auf. Der Querbalken. Lampen da, ja. Geht das? Und dann hab ich da normalerweise 9. Frau Treppen, geh mal her da. Jetzt muss ich im Grunde grad noch fünf umzählen. Ja, pass auf. Dann war das die Mitte. Dann können nämlich da Fackeln her. Weg das. Damit es beleuchtet ist. Und ich glaub, als Deck mach ich dann Dinger für, ha? Irgendwelche Slabs. Ja, pass auf. Das soll mein Teleporterraum werden. Der Raum für den Teleporter. Ja, so mal. Mach mal Licht. So ein Monitor renne mich da erinnert. Das Gute ist, ich krieg einen Haufen Steine zusammen. Pass auf. Gelangt das, ha? Nur eins breiter. So, seht das. Jetzt haben wir da eine mittige, sag ich mal. Was das da erinnert. Das war die Mitten, gell? Eine Mitte. Keine Titte, aber dafür eine Mitte. Und da kommt jetzt mein Teleporter her. Ja, scheiße, ich muss doch zwei setzen. Sonst komm ich ja nicht her, du. Pass auf. Portalcode. Steinmine. Das heißt, da tun wir Steine rein. Weg das. Pass auf, jetzt müssen die zurückfliegen. Ja gut. Ich glaub, ich brauch sowieso Slabs. Da komm ich nicht aus. So, seht das. So soll ungefähr die Mine ausschauen. Die geht natürlich noch weiter, gell? Wie weit sind wir denn? Ja gut, ich tät mal sagen, der Berg geht noch bis da oben, gell? Dann können wir ja da rundum und da tunneln. Bedrock. Ja, mir wart Eisen ehrlich gesagt lieber. Ja, wart emal, den Bodn. Den reiß ich aa noch außer. Ich mein, Stein bleibt Stein, oder? Die brauchen mer noch. Und da wird aa mal Bodn einer, den Woodfloor. Ja, der klangt mer grad nik. Frau Doktor Woodfloor. Woodwall. Woodfloor. Scheiße, ko Wachs mehr. Und kane Slabs mehr. Ja gut. Jetzt einmal bis do her. Ja, wer is das da? Du gscherte Sau. Nimm mit. Nein. Meine Mine, die kannt ich eigentlich noch. Wart einmal. Da draußen beleuchten, oder? Was das? Okay, Leut, jetzt brauch ich. Was brauch ich alles? Eventuell brauch ich den Bodenschalter. Und da drinnen brauch ich die vielleicht irgendwie was anderes, ha? Damit der Teleporterraum ein bissel schöner is. Was soll denn das sein? Wer baut denn das da hin, Mann? Pass auf, das tun mer. Wo tun mer das hin? Dorf. Steinmine schreiben mer. Weg das. Und jetzt könnt ich eigentlich zurückfliegen, oder? Beziehungsweise gehen mer zurück. Und zwar aus dem Grund, ich brauch noch solche Kisten, die in der Nacht auftauchen. Ich benötige ja immer noch das Rezept für das rote Beet. Sonst krieg ich mei Mühle nicht fertig. Ja und? Wo sind die Kisten? Keine Kiste? Ja, ich merk schon. Heit sind se aber geizig. Heit gibt's keine Kisten. Da schau hin, keine einzige. Ja gut, es gibt keine. Warte mal, die andere Seite. Schwein, geh weg. Mein Grundstück. Ja, da is nix. Hey, warte mal, da hinten. Ich seh was. Eine Kiste. Mit ein bissel Glück is das rote Rezept drin. Oder nicht? Scheiße. Ja, so. 10 dabei. Ja, pass auf. Hey, warte mal. Da war noch eine. Kiste, lauf nicht davon, ich komm gleich. Ich muss grad mal die Scheiße abladen. Pass auf, Naturstein.